In unserer heutigen Lyrik-Lesung das Penislied von Eric Idle aus Monty Pythons Sinn des Lebens. Man kann diese Übersetzung übrigens auch zur originalen Musik singen. Ach, steht nicht jeder Mann auf seinen Penis? Ach, ist nicht jeder Stolz auf seinen Schwanz? Wer hat mich gern in Steifen? Wer liebt nicht seinen Aal? Vom kleinsten süßen Schniedel bis zum riesen Marterpfahl. So lebe hoch, die Latte und der Pimmel. Hurra, ruf laut für deinen Pippi-Mann. Dein bestes Stück, dein kleiner Freund, dein Telegrafen-Mast. Bind um ihn eine Schleife, schau, ob ihm ein Socken passt. Doch öffentlich ihn zeigen, das bringt dich in den Knast. Und du kommst nie zurück. Dankeschön, Dankeschön, Dankeschön. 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 Vielen Dank.